So, jetzt versuche ich einmal, oder anders, das ist jetzt der 12S Motor, der getunte, mit hoher Kompression, Nockenwelle etc. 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 Der mir von der Geräuschkulisse ein bisschen Sorgen macht. Mal schauen, ob wir ihn ankriegen. Ich habe jetzt also nur kurz zur Erklärung den Weber-Vergaser wieder runtergegeben und den Originalvergaser ersetzt, einfach weil der Weber einfach vollkommen falsch eingestellt ist für 2 Zylinder. Bei 2 Zylindern sauft er ab, bei den anderen geht er. Wenn er kalt ist, war er gut, aber jetzt, wo er dann warm war, ist er nicht mehr gegangen und hat auch die Kerzen zu schwarz gemacht. Jedenfalls jetzt das Tickern, das man hört, dürften die Ventile sein, aber warum? Jetzt ist das Spiel einmal bei 0,2 und 0,2 mm, respektive Einlass und Auslass gleich auf 0,2. Ja. Ja, scharfe Nockenwelle ist drin, ziemlich große Ventile und jetzt habe ich halt den Originalvergaser wieder reingepusht. Der passt natürlich überhaupt jetzt nicht auf den Motor. Mal schauen, ob er noch rennt, ein bisschen ruhig, ein bisschen niedrig. So, dass er mal am Leben bleibt. Mir gefällt das Geräusch einfach nicht. Kluppen. Also wenn irgendwer eine Idee hat, was das sein könnte, wäre ich für Tipps dankbar. Vielleicht gehört das auch einfach so. Irgendwann habe ich mir mal gehört, dass die getunten Motoren immer einen lauten Ventiltrieb haben, aber verstehen tue ich es eigentlich nicht ganz. So, jetzt nochmal im Fahren. Ich hoffe, dass das nicht irgendein Lager ist. Hey, ich mache nur noch eine Tonaufnahme, ich komme gleich. Okay. Ich hoffe, dass das nicht irgendein scheiß Lager ist. Das hoffe ich echt. Von da herinnen klingt es irgendwie schon komisch. So. Das klingt beschissen. Das klingt eher, als wenn da irgendwas in die Luft fliegt. Das kommt doch von unten irgendwie. Vielleicht ist das irgendein Lager da unten.
So, jetzt nochmal im Fahren. Ich hoffe, dass das jetzt irgendein Lager ist. Hey, ich mache nur noch eine Tonaufnahme, ich komme gleich. Okay. Ich hoffe, dass das nicht irgendein scheiß Lager ist. Das hoffe ich echt. Von da herinnen kriegt es irgendwie schon komisch. So. Das klingt beschissen. Das klingt eher, als wenn da irgendwas in die Luft fliegt. Das kommt doch von unten irgendwie. Vielleicht ist das irgendein Lager da unten. Tja, so schnell kann es gehen, jetzt raucht's. Aber das Rauchen, das hat jetzt nur mit ein kühler Schlauch zu tun. Scheiße, wieso ist der nicht so, hält die Schlauchschelle nicht genug? Scheiße, kein Werkzeug dabei, logisch. So, mit ein bisschen Hilfe von einer netten Dame habe ich das wieder hingekriegt, aber jetzt habe ich den Verdacht, dass das Geräusch von unten kommt. Das hat er wieder. Na, das ist noch Wasser. Ja, das kommt doch von unten, oder?